Ja, wir werden noch erleben im Verlauf des Abends, ob es dabei bleibt, ob es nach oben oder nach unten geht. Nach unten wäre natürlich für beide Parteien eine absolute Katastrophe. Eine absolute Katastrophe ist dieser Abend aber vor allen Dingen auch für die Sozialdemokraten eine historische Niederlage. So hat SPD-Generalsekretär Matthias Miersch dieses vorläufige Wahlergebnis genannt bereits. Und es sei ein ganz bitterer Abend, fügte er hinzu. Dementsprechend lang die Gesichter auf der SPD-Wahlparty. Als die Zahlen bekannt gegeben werden, bleibt es im Saal weitestgehend still. Bisschen besser die Stimmung auf der Wahlparty der Grünen. Die haben sich eigentlich nur wenig verschlechtert. Trotz Ampel aus konnte Robert Habeck scheinbar eben doch weite Teile seiner Wählerschaft überzeugen, ihm und seiner Partei treu zu bleiben. Robin, da stellt sich aber jetzt die Frage bei den Grünen. Ist das wirklich die Kernklientel gewesen, die weiterhin zu ihrer Partei steht? 12,3%, die es ja aktuell sind. Das ist ja das, was die Grünen eigentlich auch immer früher hatten, vor 2021. Das ist ein ganz interessantes Phänomen. Wenn man sich die Ampelparteien anguckt, die FDP kämpft um den Wiedereinzug, die SPD ist deutlich gerupft und die Grünen sind mit einer Schramme davon gekommen. Das wirkt nur stärker, weil wir immer diesen Anspruch mitdenken, Kanzlerkandidatur und so. Aber die Grünen sind von den Ampelparteien im Milieu die stabilsten, obwohl links so viel los war. Das ist wirklich interessant. Das ist lohnt der näheren Betrachtung. Weil die eine Stammwählerschaft haben, die sich auch nicht, ich sag mal, vergrauen lässt von schlecht gemachter Politik? Ich glaube, dass die anderen Parteien das Thema Klimaschutz aufgegeben haben und die Medien auch, weitgehend, hat den Grünen einen Unique Selling Point gegeben. Weil ich meine, die Leute wissen doch, dass es einen Klimawandel gibt. Die Leute sind doch nicht doof. Die sehen doch auch, wenn Feuer ist in Griechenland und sehen im Urlaub, wenn der Wald in Frankreich brennt. So, und wir dachten ja, wir kommen in eine Situation, wo es einen Kampf gibt, wer hat bessere Konzepte für Klimapolitik. Also vielleicht eher marktwirtschaftliche Konzepte oder eher staatliche. Aber wir haben ja wieder eine Situation gehabt, dass das irgendwie das Thema der Grünen ist. Und das war, glaube ich, von den anderen Parteien vielleicht nicht die beste Idee. Wir würden gleich noch mit euch das weiter vertiefen wollen. Nur schnell kurz zuhören, was eigentlich Robert Habeck gesagt hat heute am Abend. So, schönen guten Abend, da sind wir wieder, Annalena und ich. Erlaubt mir und uns ein paar einordnende Worte zu den Prognosen an einem Abend, der wahrscheinlich noch ein bisschen länger gehen wird, bevor wir dann richtig wissen, wo wir stehen. Ich will noch mal mit dem beginnen, was wir vorhin vor 18 Uhr gesagt haben. Danke. Danke für diesen Wahlkampf. Danke für die Geschlossenheit. Danke für die Entschlossenheit. Danke für das Unterhaken. Danke für die Energie, die wir gemeinsam ausgestrahlt haben. Das war nicht selbstverständlich. Ich will für mich sagen, das war exakt der Wahlkampf, von dem ich geträumt habe, den ich führen wollte, den wir führen wollten. Und ich bin stolz darauf, was wir geschafft haben, dass wir uns rausgekämpft haben aus dem Loch, aus dem Umfragetief von 10 und teilweise unter 10%, als die Ampel auseinanderbrach, hin. Und dann sage ich gleich noch mal ein bisschen was hin, ein bisschen zu dem Ergebnis, das wir bei der Wahl 2021 hatten. Das war alles nicht selbstverständlich. Vielen, vielen Dank an alle Wahlkämpferinnen und Wahlkämpfer. Danke an die Partei, an die Bundesgeschäftsstelle und danke an die Geschlossenheit hier in dieser Reihe. Danke an Annalena. Dann muss man auch sagen, dass ich mehr wollte. Ich glaube, dass alle von mehr geträumt haben und dass wir, sagen wir mal, bis Mitte des letzten Monats auf einem guten Weg waren, auch mehr zu erreichen. Denn wir sind ja an die 14 und über die 14 drüber gewesen. Und dann ist was passiert, was den Wahlkampf jedenfalls für uns verändert hat, wahrscheinlich für Deutschland, das Abstimmen von Friedrich Merz und der Union mit der AfD. Und danach haben sehr viele Leute gesagt, so nicht Friedrich Merz und nicht regieren mit der Union. Und das kann ich nachvollziehen, das kann ich verstehen, aber es ist ein Weg, der mir und der uns versperrt gewesen ist, weil wir immer dafür gearbeitet haben, dass wir verantwortungsbereit jedenfalls sind. Deswegen die Aussage zu sagen, wir wollen nicht regieren, so nicht, dann gehen wir in die Opposition, der wäre jedenfalls für mich nicht möglich gewesen. Und deswegen ist es so gekommen, wie es gekommen ist. Aber es war im gewissen Sinne auch unvermeidlich, jedenfalls für mich, für den Wahlkampf, den ich führen wollte, dass dieser Weg dann nicht gegangen werden konnte.
Jetzt steht Deutschland vor einer schwierigen Regierungsbildung. Und das sagen wir alle, glaube ich, mit großer Ernsthaftigkeit. Die muss jetzt auch schnell und erfolgreich abgeschlossen werden, denn die anderen warten ja nicht auf uns. Alle Mächte ziehen an Europa. Das Wahlergebnis selbst gibt zu denken, denn der Anstieg des rechten Populismus, die mangelnde Solidarität bei vielen Parteien mit der Ukraine, die ja um ihre Freiheit kämpft, ein ungeklärtes Verhältnis von vielen Parteien zu einer wirklichen europäischen Einheit, die macht uns große Sorgen. Es wäre wichtig, und vielleicht gibt es ja diese Chance noch, dass wir dort unseren Beitrag leisten, denn bei all diesen Punkten sind wir die entschiedenste Partei. Aber dennoch braucht Deutschland jetzt schnell in dieser weltgeschichtlichen Situation eine handlungsfähige Regierung. Der Regierungsauftrag ist bei Friedrich Merz und bei der Union. Herzlichen Glückwunsch dazu. Aber hoffentlich ist auch verstanden worden, was jetzt erforderlich ist und was gemacht werden muss. Und ein letztes dazu. Der Wahlabend ist ja noch lang, das verfolgt ihr mit den ganzen um die 5%-Hürden herum, Gerechnereien. Mal sehen, was passiert, mal sehen, was in den nächsten Wochen und Tagen passiert. Für uns bleibt, wir wissen, wer wir sind, wir wissen, auf welchem Fundament wir stehen, wir wissen, was der Auftrag ist, den die Wählerinnen und Wähler uns gegeben haben. Wir sind also auch bereit, Verantwortung zu übernehmen. Aber jetzt warten wir erstmal den Wahlabend ab und ich habe es davor schon gesagt, egal wie das Ergebnis ist, um 22 Uhr werden alle Handys abgeklebt und dann wird hier gefeiert. Schön, dass ihr da seid. Dankeschön.